Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ashadu an la ilaha illallah wa ahdahu la sharika lah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasulu thumma amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an unsere geliebten Geschwister. Wir lieben euch für Allah subhanahu wa ta'ala und wollten gern ein paar Worte mit euch teilen. Wir sollten wissen, liebe Geschwister, dass wir einen allgewaltigen Herrn haben. Ein Herr, der zu allem die Macht besitzt, subhanahu wa ta'ala. Gepriesen sei er, der keine Fehler, der keine Mängel hat. Er alleine ist es, der der Anbetung würdig ist. Niemand anderes außer ihm darf angebetet werden. Und einmal wurde Imam al-Shafi'i wa rahmatullahi wa ta'ala, einer der größten Gelehrten in der islamischen Geschichte befragt, كيف arraft Allah? Wie hast du Allah subhanahu wa ta'ala erkannt? Er sagte, هذا warakutut yakuluhu addud, fayakunu minhu al-harir. Das ist der Seidenwurm, er ist von dem Bärenblatt und so produziert dieser Seidenwurm, das ist ein spezieller Wurm, so produziert er nichts anderes außer Seidenwurm. Und wenn die Biene davon ist, so produziert sie daraus, du weißt es, den Honig. Und wenn das Vieh von diesen Blättern ist, so produzieren sie Milch. Du kannst dann das Vieh melken und es kommt Milch heraus. Und wenn die Rähe davon essen, dann produzieren sie den Misk, den schönen Moschusduft. Dieses, wie Imam al-Shafi'i wa rahmatullahi wa ta'ala sagte, wa huwa shay un wahid, es ist ein und dieselbe Sache, verschiedene Tiergattungen essen davon und ein jeder produziert etwas anderes. Einer die Seide und einer den Honig und einer die Milch und bei einem ist es nichts anderes als der wunderschöne Moschusduft. Denk darüber nach, wer dein Herr ist. Allah subhanahu wa ta'ala. So sollen sie Leute bringen, die das vollziehen können, was Allah subhanahu wa ta'ala eshaf macht. Wallahu ta'ala ala wa alam subhanahu wa ta'ala wa alam subhanahu wa ta'ala wa hamdik. Ashadu an la ilah illa ant. Astaghfiruqu wa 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 tohubli.